Neumama Outfit, Herzogin Kate zollte Diana und Queen Tribut. Am Montagmittag wurde im Londoner St. Mary's Hospital ein Prinz geboren. Nur wenige Stunden nach der Geburt erschienen die frisch gebackenen Eltern Prinz William, 35, und Kate, 36, vor der berühmten Flügeltür des Lindowings, um der Welt das neue Mitglied ihrer Familie zu präsentieren. Alle Augen waren natürlich auf den royalen Knirp gerichtet. Aber auch das Outfit der stolzen Mutter zog die Blicke auf sich. Und das aus gutem Grund, denn das Kleid und der Ohrschmuck waren nicht nur hübsch, sie waren eine Hommage an Prinzessin Diana 36 und Queen Elizabeth 92. So kurz nach der Geburt legte die Herzogin von Cambridge einen absoluten WoW-Auftritt hin. In ihrem roten Kleid mit weißem Spitzenkragen erinnerte sie stark an ihre verstorbene Schwiegermama. Lady Di trug nach der Geburt von Prinz Harry, 33, ein rotes Kostüm, darunter eine Bluse mit weißem Kragen. Aber auch dürfte amüsiert gewesen sein über das Outfit ihrer Schwiegerenkelin. Denn Kate trug die Ohrringe der Königin. Wie das Magazin People berichtete, sind sie funkelnden Klunker zwar lediglich eine Leihgabe, gehören aber trotzdem zum Lieblingsschmuck der brünetten Beauty. Sie hatte sie bereits 2016 während eines Staatsbesuches in den Niederlanden getragen. In Kombination mit dem roten Dress am Montag kam der Schmuck jedoch besonders gut zur Geltung. Die königliche Hoheit selbst hatte die Stecker im Juni 2012 zum letzten Mal angelegt. Sie rundeten ihre blassblaue Garderobe ab, die sie anlässlich der Diamant-Jubilee-Festlichkeiten in London trug. Damals jährte sich ihre Thronbesteigung zum 60. Mal.